Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Kommen wir mal hier entlang. Hier muss irgendwo eine Abzweigung kommen. Ich sehe den Turm nicht mehr, das zipft mich an. Ah, ich glaub, da vorne ist die Abzweigung rauf. So, Mädchen, dich steckst jetzt mal weg. Und trinkst mal was. In der Hoffnung, dass uns nichts angreift. Sehr gut. Stoff haben wir mit, Lampenöl haben wir, glaub ich, auch eingesteckt. Genau, hier rauf. Und von dort planen wir dann die nächsten Schritte. Totes Gestrüpp, auch gut. Okay, noch haben wir keinen Puma und noch keinen Bären. Ich schätze mal, der Bär wird irgendwo unterwegs sein. Ich mein, mit den Fackeln, hast ja gesehen, können wir uns eh ganz toll wehren eigentlich. Oder beziehungsweise wehren ist blöder Ausdruck. Aber man kann sie ja ein bisschen sich auf Abstand halten, die guten Wölfe. Genau. Und da oben werden wir uns jetzt einnisten. Scheiße, das war der falsche Turm. Wo ist der andere? Wir haben Tess' Versteck in der Höhle, er verheimlicht uns etwas, okay. Ah, das ist hier. Toll. Der falsche Turm. Ich will auf die. Toll, Kenny. Naja. Das gefällt mir jetzt aber gar nicht. So. Toll. Das passiert auch nur mir. Naja. Mittag. Ich leg's jetzt mal 2 Stunden hin. Ich hoffe, sie geht jetzt nicht drauf. Leg dich noch mal 2 Stunden hin, kann's ja nicht sein, oder? Toll, ich kann im Blizzard schlafen. Naja. Toll. Jetzt ist genau das eingetroffen, was ich nicht wollte. Hurens-Blizzard, ehrlich. Ja, schon besser. schnell orientieren, wo dieser zweite Turm ist. Ah, der war hier auf dieser Seite. Dort rüber. Kommen wir hier irgendwie runter? Nö. Da sollten wir uns jetzt ein bisschen beeilen. Oh. Nee. Hier geht's runter. Sicher ein Stein. Entschuldigung, dass ich jetzt ein bisschen ruhiger bin. Aber ich versuche mich grad zu diesem Turm durchzuschlagen irgendwie. Komischerweise fit ist sie aber noch. Na ja, gut. Hab mich schon wieder verlaufen. Wo ist dieser Scheißturm? Das ist ja das Dumme, wenn du so ein Spiel nicht kennst, weißt? Oh je. Ja, das hat mir jetzt grad noch gefehlt. Ich bin zum Scheißen zu blöd. Ich finde diesen Turm nicht. Wo? Ah, da. Ja, wieder ein Kampf mit einem Wolf. Naja. Darf ich ehrlich sein? Ich hasse es, in diesem Spiel nachts herumzulaufen. Wo ist dieser Scheißturm? Ich dreh gleich durch. BZW, wo bin ich überhaupt? Ah, beim Büro. Okay. Jetzt stellt sich nur die Frage. Wart a bissl. Hier bin ich beim Büro. Es gibt zwei Türme. Welcher ist jetzt welcher? Ich gebe jetzt nicht auf. Nö, ich gebe jetzt nicht auf. Mehr zum Trinken einpacken. Das mit dem Turm kotzt mich grad richtig an. Ach so. Ja, muss trotzdem noch eine Stunde warten. Tut mir leid, tut mir leid, Mädchen. Sehr gut. Ich hab noch immer kein Wasser gemacht. Wie gesagt, ich will jetzt auf diesen Turm. Ich mein, wahrscheinlich bringt's mir eh nichts. Ich kenne ja mein Glück in diesen Spielen. Jetzt kannst mich aber bald am Arsch lecken, Spiel. Jetzt kommt der nächste Blizzard, wett ma? Weil es gab mal einen Spieldurchlauf, da bin ich, wo war ich denn da? Trostlosen Marschland. Keine Ahnung, wo ich da war. Aber vier Blizzards hintereinander und dann hab ich mir gedacht, weißt du was, leck mich am Arsch, Spiel, ich mag nicht mehr. Dann hab ich den Spielstand vernichtet. Ja, sicher komm ich jetzt in einen Blizzard. Ich halt's nicht mehr aus. Das Spiel kann mich jetzt bald am Arsch lecken, ehrlich. Naja, vielleicht finden wir ja was. Weißt, ich könnte nicht mal sagen, ich baue jetzt da das Dings auf. Diese Schneehütte. Totes Holz, ne? Ja, sicher. Schauen wir mal, ob's funktioniert. Du sollst da! Spiel, mach mich jetzt nicht narrisch, bitte. Fünf Stoff, okay. Okay. Toll. Schon das zweite Mal in einem Blizzard schlafen. Weißt was? Nimm die. 4 Stunden. Ich schlaf jetzt mal drei. Da bist du. Ich leg noch ein paar Stöcke dazu. Machen wir mal 3 Stunden. Mehr wie draufgehen können wir nicht. Dreck. Na komm. So. Ah, hier sind wir zum Glück an der Bahn. Und ehrlich gesagt, ich hab für heute die Schnauze. That you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you